Nun ist nahe sich die Stunden, dass mein Braut des Herren mag, Werden soll von dem empbunden, was sie in dem Leibe traut. Aber wo soll sie gebären, ihr Herz liebstes göttlich Kind? Wo soll ich mit ihr einkehren, dass sich eine Herberg fehlt? Ich will nach Bethlehem gehen, denn mein Vaterstand ist dort. Sie wird mir ja offen stehen, als der längst bestimmte Ort. Ach, ich rufe schon von Weitem, euer Bürger, liebe Freund. Nebst so vielen anderen Leuten, nehmt mich auf, ich bin kein Feind. Wohin soll ich mich begeben, der ich hier verstoßen bin? Wer wird mir ein Auskunft geben, dass ich weiß, wo aus wohin? Gott sei Lob, dort in der Ferne, zeigt sich ein offener Stahl. Dortin leitet mich, o Sterne, denn ich hab kein andre Wahl.